Ich weiß nicht, wie ich dir das sagen soll. Vorfahren erstmals die mörderische Kraft von Stein und Knochen im Werden verlassen. Im Namen Gottes. Herzlich willkommen zurück bei Fallout 3. Ich bin mir jetzt net sicher. Wir haben jetzt da die letzten Ausgaben relativ viel erkundet und eigentlich nix Weltbewegendes gerissen oder gemacht. Ich hätt gesagt, wir schauen einmal, dass wir, na, wir werden einfach die Welt weiter erkunden. Wir werden uns diesen Ort da markieren und werden dann einfach rundum und um. Oder sollen wir's gleich machen? Bin grad am Überlegen. Na, wir werden da dann weiterziehen. Ganz einfach. Wir werden da weiterziehen und das einmal ruhen lassen. Ich werde mir das auf meinen Zettel dazu aufschreiben. Und dann später können wir zurückkehren und den ganzen Schas da machen, der da auf uns wartet. Danke, Spiel. An das habe ich nicht mehr gedacht, dass ich überladen bin. So. Würde das Spiel mir nur diese Gegend da markieren, wär's mir gscheiter. Wär's mir gscheiter, wär's mir lieber. Aber irgendwie tut's es net. Ich weiß aber net, warum. Kamera, Nuka-Cola. Egal, wir schauen einfach einmal, was da zum Machen gibt. Ich weiß es eh selber, aber... Hey, wer sind Sie? Ich führe nichts Böses im Schilde, ich bin nur auf der Reise. Gut, was wollen Sie? Ich möchte mich nur etwas umsehen, keine Angst, ich tue Ihnen nichts. Man kann nie vorsichtig genug sein. Ich warne Sie. Es ist nicht sicher hier. Kürzlich haben Supermutanten angegriffen und einige von uns verschleppt. Kommen Sie rein, aber machen Sie keinen Ärger, klar? Na gut. Big Trouble in Big Town. Aber wisst ihr was, jetzt, wo wir schon da sind, können wir die Questreihe auch machen. Den Menschen in Big Town zu ihren gefangenen Freunden befragen. Willkommen in Big Town. Nicht, dass viel von der Stadt übrig wäre. Diese Supermutanten entführen immer mehr Leute. Was wissen Sie über diese Mutanten? Ich dachte, erwachsen werden ist was Schönes. Man darf die Welt erforschen gehen. Was uns aber keiner gesagt hat, ist, dass die Welt beknackt ist. Anfangs haben wir die Sklavenhändler dafür bezahlt, uns in Ruhe zu lassen. Dann ist uns das Geld ausgegangen und Red hat andere Wege gefunden. Aber jetzt sind sie und die anderen weg. Sie wurden von Supermutanten verschleppt. Niemand weiß, wann sie wiederkommen oder wer als Nächstes dran ist. Ganz ruhig, ist schon okay. Wissen Sie, wo sie hingebracht wurden? Sie haben sie nach Norden verschleppt, in ein Polizeikommissariat oder so. Glauben Sie, Sie können sie finden und sie retten? Keine Sorge, wenn sie noch leben, werde ich sie finden und rausholen. Oh, das ist wunderbar. Vielen, vielen Dank. Wir haben nicht viel, aber wenn Sie sie lebend zurückbringen, geben wir Ihnen alles, was wir haben. Wissen Sie, wohin die Supermutanten ihre Freunde verschleppt haben? Hä? Ach, sie haben sie irgendwohin nach Nordosten gebracht. Zu einem Polizeikommissariat oder so. Danke, dass Sie unsere Freunde retten wollen. Na gut. Ich muss los. Ich bin es so leid, ständig Angst zu haben. Ja, hab ich auch immer. Und überhaupt dann am Morgen noch en Kaffee in der Früh. Gut, Big Trouble in Town oder so, keine Ahnung. Aber was das? Das ist da. Sie haben diesen Ort noch nicht entdeckt. Dann machen wir das anders. Dann werden wir da eine Markierung hersetzen. Ja. Toll. Jetzt können wir uns mit Supermutanten auch noch auseinandersetzen. Toll. Es wird immer besser. Naja. Oh. Toter Sklave, Sklavenkarte. Kartenmarkierung hinzugefügt. Tempel der Einheit. Kapier ich jetzt net. Und was ist jetzt da dazugefügt worden? Sklavenkarte. Es gibt Hoffnung. Es gibt einen sicheren Ort. Suchen Sie den Tempel der Einheit, wo aus Sklaven freie Menschen werden. Gehen Sie in Richtung Norden, nach Norden, in Richtung Canterbury. Okay. Ein anderes Mal. Jetzt werden wir uns mit meiner Lieblingsgegnerrasse auseinandersetzen. Supermutanten. Toll. Wieder Raider. Bäh! Alter. Bist du bescheuert, Spiel? Au! Wieso treffen die aus 3 Millionen Meilen Entfernung? Das find ich nicht nett. Mal da speichern. Die Frau trifft ja gar nix mehr. Au! Ich hoff, dass das jetzt mit einmal gut geht. Na, schaut gut aus. Ja, sie trifft aber trotzdem net. Sie trifft ja trotzdem nicht. Oh. Au! Ich hab den nämlich schon zuschwatteln gesehen auf uns. Oh. Hammer schon. Oh. Ja, das ist ein Paradies. Wenn ich dir das einmal so sagen darf. Warte mal, brauchen wir den? Große Waffen. Halten wir uns noch, dann aber dabei weg. Ja. Was gibt's da alles? Vorkriegsgeld, Fleisch und Bohnen. Naja. Schachtel Zigaretten. 10 Schrotpatronen. Na ja, das is ja net emal so. Es is ja net emal so ungemütlich da. So. Oh. Was jetzt geil wär? Ein Büchlein. Mentats. Dankeschön. Munitionskiste, her damit. Minen nemmen mer mit. Für was? Weiß ich net, keine Ahnung. Und ansonsten Baseballschläger, was is denn das da? Nix. Und kein Buch. Schad. Ich hab gesagt, wir gehen zu dieser Markierung. Da. Da ist ein Bahnhof. Oh. Haben wir andere Waffen? Oh Gott, die ist kaputt. Scheiße. Frage, wie können uns die aus 3 Milliarden Meilen sehen? Steh! In Deckung! Sehr geil. Oi, die Zentauren. Ja, komm her da, Scheißer. Boah, also das war ein Volltreffer. Geil. Ich glaub, da können mer mit einer normalen Waffen angreifen. Ja. Ich hoff, das haut hie. Jo, hat hingehauen. Schön. Der hat nix. Und wo ist der Supermutant? Da hinten. Aber die Supermutanten haben ja nix dabei. Nix Gescheites zumindest. Wo san mer da jetzt da? Güterbahnhof Meresti. Okay. Ich stelle mir nur die Frage, wo findst du da en Dogmeat in dem Spiel? Ich weiß, dass du den bei einem Güterbahnhof findest. Das ist die große Frage. Wo? Do is er net. Schauen mer mal do eini. Jetzt bin i mal gespannt. I kann mi an des nimmer erinnern, wo du den Hund findst. Ja, es sin e paar Erfahrungspunkte, die nemm i gern mit. Und für das bisschen Arbeit sehr gerne sogar. Weiß i nimmer, wo dieser Hund zum Finden is. Do durch? Na. Keine Ahnung. Wir werden ihn schon finden. Ich weiß nur, dass du ihn irgendwo beim Güterbahnhof findest. Raider. Das is ja da herunten mit die Raider schlimmer wie in Fallout 4, ehrlich. Super! Jetzt is selbst ihr Kopf verkrüppelt. Wir müssen in die Richtung. Ja, das kommt dabei raus, wenn der Kopf verkrüppelt ist. Ja, wir brauchen Stimpacks unbedingt. Wart einmal, was is denn da bei der Kirche da unten? Da war ja aa irgendwas. Zuerst zu der Kirche, dann übernachten wir dort. Hallo, mein Kleiner. Ach du Scheiße. Is e richtige Armada da. Cool. Au! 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 Oh, herrlich. Ja, wir können ja was zum Essen aa brauchen. Okay. Zuerst watscheln wir da zu dieser Kirche und dann watscheln wir da in Richtung Polizeirevier. Oder was es immer sein soll. Hallowed Morsfriedhof. Toller Name. Ah, unten, okay. Ödland-Gefangener, okay. Ach Gott, Blutbeutel. Nur mit der Ruhe, Junge. Ihn losbinden. Sie haben dieses Zeug hier abgelegt. Warum nehmen Sie es nicht? Es ist alles, was ich besitze. Und nun? Hau ab. Sie haben Karma dazugewonnen. Sehr schön. Erste-Hilfe-Kasten. Das nächste Buch. Cool. Da, Washingtoner Zeitschrift für Innere Medizin. Medizin um 1 erhöht. Schön. Kleines versenktes Buch. Munikiste. Improvisiertes Bettzeug. Ja. Da wird ganz kribbelig. Ah, das ist das nächste Buch. Das nächste Buch der großen Wissenschaften. Transkript der Familie Keller. 2 von 5. Horchen mer uns glei an. Ah, da is a Kronkorken. Sehr schön. Waffen, Waffen, Waffen. Wieso zackert mer das extra an? Naja, wurscht, kapier ich net. Mir legen uns jetzt da schnell her a paar Stunden. Nagelbrett. Ja. Machen mer 11 Stunden. Und jetzt kommt a Supermutant und tötet uns. Das war natürlich saugeil. Da brauchen mer nix. Da haben mer alles mitgenommen. Und ein Büchlein haben mer dazu gewonnen, das ist das da, Wissenschaft. Um 1 erhöht. Geil. Da müssen mer entlang. Oh. Da is so a Sklavenhändler-Hochburg. Um die werden mer uns später kümmern. Na. So. Ich muss noch warten, bis sich die Punkte unten auffüllen. So. Toll, Mizi. Aus, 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 hab ich gesagt. Aus. Ja. Aber mal. Au! Super, Klaus, danke. Der gurgelt. Das kann nicht. Doch, es kann, Alter. Ja. Da. Wir sollten dann aber aa schauen, dass wir nach Rivet City kommen. Dir sag ich's. Sprache +5. Immer gut. Oh. Deckung. Haha. Schurke. Wart amal. Nö, sieht ma nix. Aber es hört sich halt sehr nach Dings an, nach verletztem Fuß. Wenn ich ehrlich sein darf. Darf ja, aber wohin? Was da? Naja. Oh je. Germantown. Ach so, ja, dann hauen ma weg, dabei braucht ma net. Nö, Meister, du irrst dich, da gibt's keine Geräusche. Ja, ich hör aa was, die, und das bereitet mir Kopfweh. Wo ich mir denke, ich erblöde. Deckung. Sprengstoff um 1 erhöht. Schön. Ah, nemme ma da noch eins. Super tollen Schaden. Terminal. Oh Gott. Verstümmeltes Bein. Ein weibliches Zweibein oder männliches Dreibein? Das is halt immer so die Sache. Zwei Nuka-Cola nemme ma mit. Die Truhe ist leer, du Affe. Die ist auch leer, du Affe. Ich bin grad am Überlegen, ob ma jetzt net was ablegen. Sehr, Alter. Ja, wir werden müssen Dietrich auf 100 auffischrauben. Sans net lieb? Nemmen wir da noch eins und so. Schieß ja net auf mi, ich sag das. Du Klappstuhl. So. Da gibt's nix, ne? Ne? Dann ma da weiter auffa und da durch diese Türe. Und dann ab zu meinem schönsten Traum, der schöner nicht sein kann, sich mit Supermutanten anzulegen. Wir müssen mehr holen. Ich weiß, aber wir haben immer noch zwei hier. Die Frau ist eingesperrt. Wir nehmen sie mit. Der kleine Mann ist unten. Er wird nicht mit uns mitkommen, oder? Nein. Wir haben Sans net lieb? Au! Von mindestens 45. Okay, da müssen wir den Stolperdraht da entfernen. Koffer leer, du Depp. Schreibtisch leer. Der ist auch leer. Oder beziehungsweise es gibt da drin nix. Was haben wir da? Lauter Bücher, aber nix Besonderes. Okay. Ich geb jetzt einfach einmal da die Quest rei ein, wart einmal. Aufgaben. Das da. Aua. Mami. An Kennwort für Abriegelungscomputer. Laserpistole brauchen wir aber nicht unbedingt. Weil auf Laser sind wir nicht unbedingt spezialisiert. Also im speziellen Fall der Fälle. Oh. Wow. Geschmackig, dieses Geräusch. So. Bäh. Sturmgewehr, da kennt ma das eine damit reparieren. Das da. Wart einmal, wie viel wiegt denn diese Splittergranaten? Einen halben Kilo, das bringt uns net viel. Spiel. Spiel. Naja, wir sehen uns gleich wieder an dieser Stelle. Bis zum nächsten Mal. Baba dabei.